Boah, ich glaube, das wird jetzt krass. Ich kenne die seit den Außenseitern schon. Da stimmt doch irgendwas nicht. Egal. Die hat voll die schöne Stimme. Mal schauen, was die rausgebracht hat. Ich glaube, die letzten Tage waren musikvideoreich. Okay. Schickes Video. So you think you're the hero of this story? Okay. Also der Soundtrack gefällt mir. Also oft sage ich ja, der Soundtrack ist nice, ne? Weil es nicht so schlecht ist meistens. Aber der trifft meinen Geschmack wirklich so richtig. Also so, man kann auf jedem Soundtrack rappen und so. Die Beats werden ja auch immer qualitativ hochwertiger. Ich weiß nicht, ob man versteht, was ich meine. Ich finde es ein bisschen schade, dass sie das auf Englisch singt. Aber wenn sie ihre Gefühle auf Englisch ausdrücken wollte, ja, dann warum nicht? Mal gucken, ob sie im Englischen auch so gut klingt, wie sie im Deutschen schon klingt. Guess it feels good to believe your own lies. You want me to say that I'm sorry. Believe me, I'm sorry I stayed by your side. But change in the Ja, die Lyrics. Okay, sie hat leider nicht dazu geschrieben, wer für das Ganze verantwortlich ist. Isha Marie Musik. Okay. Okay. Ihr könnt mich auch gerne abonnieren. Also, so ist es nicht. Nein. Es soll nicht so rüberkommen, als würde ich euch dazu drängen wollen. Ich erwähne es nur, weil man dann dran denkt, falls man es noch nicht getan hat. Ich habe einige Videos, wo ich irgendwie fast 10.000 Klicks habe. Aber ich habe 200 Abonnenten. Da stimmt irgendwas nicht. Nein, alles gut. Oh, das gefällt mir, das gefällt mir. Bisher klingt das wie ein Song, den ich mir auch runterladen würde. Aber ich warte auf die Hook. Boah, ich lese mir kurz die Lyrics nicht ganz durch, aber. So you think you're the hero of the story? Guess it feels good to believe your own lies. You want me to say that I'm sorry? Believe me, I'm sorry I stayed by your side. But a change in the winds, all it takes to lose faith. With my name on your lips, tell me, how does it taste? You think it's over, but you ain't seen nothing yet. You think it's over, but you ain't seen nothing yet, nothing yet. You've seen the lightning, baby. Now just wait for it. You think it's over, but you're gonna regret it. You've seen the lightning, baby. Now just wait for the thunder. Spare me your words, you can save me, cause I saved myself when I walked out the door. Okay, das ist scheinbar ein Liebeslied. Es sagt aber jetzt nicht viel aus, finde ich. Weil was ist jetzt passiert? Ich weiß nicht, ob das also vielleicht ist das bei mir auch oft so, dass ich nichts aussagen möchte, also nichts mehr sagen möchte, damit man, also so als Schutzmechanismus. Ich probiere mich zu bessern. Spare
off when I walked out that door. Tell me, how does it feel to go crazy? Tripping over your own thoughts till you can't take it no more. But changing words are wow. Boah. Krasses Lied. Also ich finde das Lied wunderschön, wirklich. Ich weiß nur nicht, wie ich die Lyrics mit dem Video verbinden soll. Ich noch bin ich mir unschlüssig. Range. Ciao.